Ist schon ein tolles Erlebnis, ja, mal so den ganzen Prozess hier zu verfolgen, wie so eine Flugzeugübergabe stattfindet. Wirklich hochinteressant. Frisch aus der Werft. Ein neues Flugzeug für Frankfurt. Hier ist wirklich alles neu. Also das ist schon wirklich Wahnsinn, wenn man das sieht. Dennoch gilt, erst prüfen, dann zahlen. Was denn? Das dauert ungefähr 2 Wochen, so eine Abnahme, bis man dann wirklich alles durchgecheckt hat und am Ende die Unterschrift drunter macht und das Geld fließt. Alles muss perfekt sein. Das genügt also definitiv nicht unseren Qualitätsansprüchen. Und, funktioniert? An Bord Küchen aus Hessen. Zu den Kunden zählen die größten Airlines der Welt. Wir treffen uns mit dem Kunden vor Ort bei den Flugzeugherstellern, ob das nach Seattle ist, in die USA, nach Frankreich, Toulouse. Sie sind feuerfest und bestehen aus 10.000 Einzelteilen. Hier geht es um Millimeter. Einblicke hinter die Kulissen rund um den Frankfurter Flughafen. Deutschlands größte Airline modernisiert ihre Flotte. Bestellt sind 100 neue Flugzeuge bis 2031. Auf dem Einkaufszettel stehen auch Boeing 787 mit neuer Kabine. Hangar 7. Lufthansa-Technik. Hier parkt die erste von 29, frisch aus der Werft, heimatverbunden. Noch darf sie nicht fliegen, sagen Marc Kursial und Björn Becker. Die Maschine hat noch keine Zulassung vom Luftfahrtbundesamt. Auch die Innenausstattung ist noch nicht perfekt. So wie der Flieger ex-USA kommt, ist er ja noch nicht zugelassen für den Flugbetrieb hier mit Passagieren. Deswegen müssen halt viele Sachen noch auf den Flieger gebracht werden. Also sowas wie Emergency Kit, First Aid Kit, Taschenlampen und noch vieles mehr, dass der Flieger dann zugelassen wird für den Flugbetrieb mit Passagieren. Björn Becker ist für die Erneuerung der Flotte mitverantwortlich. Marc Kursial für die Kabinentechnik. Behörden haben sie ständig im Nacken. Ohne Genehmigung läuft hier nichts. Hier braucht es noch eine Zulassung, weil wir hier tatsächlich Airbags in den Gurten verbauen, damit man hier im Prinzip nicht gegen diese Shell kommen kann. Und diese Airbags brauchen eine eigene Zulassung. Das dauert einfach noch ein paar Wochen. Und sobald wir die haben, sind dann die Sitze auch nutzbar. Den Flieger schnell in den Liniendienst schicken, das ist sein Job. Denn geparkt bringen Flugzeuge kein Geld, sagt der studierte Wirtschaftswissenschaftler. Seit 2022 fliegt die Airline Boeing 787. Die neuen Maschinen sind moderner in Technik und Komfort. Das hier ist die Business Class Suite, wo wir hier gerade noch ein paar Restarbeiten sehen. In der Business Class haben wir das so gemacht, dass wir jetzt unterschiedliche Sitztypen anbieten, die man hier beispielsweise hat, weil der Sitz sieht zwar erstmal gleich aus, ist aber unser Extra Long Bed. Das kann man hier dran schön erkennen, ne? Weil hier hat man einfach ein bisschen mehr Platz nach vorne, die Füße gehen dann hier drunter und der Sitz für so Menschen wie mich 2,20 Meter Bettlänge. Die neue Kabine geht in Ordnung, sagen die Kollegen aus der Crew. Aber wie kommt der Flugbegleiter hier durch? Ich passe hier durch. Wir gucken uns gerade so für die Kollegin aus der Kabine die Durchgänge an. Zu eng für den Service? Nee, man kann ja auch seitlich, aber wie man es dann macht, nachher mit dem Tablett, ist dann interessant. Der Flughafen ist ein riesiger Abenteuerspielplatz, sagt Marc Kursial. Für ihn ein Traumarbeitsplatz. Schon als Kind wollte er hier arbeiten. Ich bin hier in der Nähe von Frankfurt groß geworden, aufgewachsen und dann wächst man ja auch mit dem Flughafen auch irgendwie mit auf. Ja, und ich habe ja auch Wirtschaftsingenieurwesen studiert und habe während des Studiums auch schon immer irgendwie mit dem Flughafen zu tun gehabt. Ich war mal beim Terminal 3, als er noch in den Startlöchern stand. Dann war ich beim Triebwerkshersteller, habe ich kurz gearbeitet. Es gibt so viel zu sehen, so viel zu lernen hier am Flughafen, so viele unterschiedliche Berufe. Immer wieder schön. Ja. Sein Job? Die Kabinentechnik. Über Nacht wurde die Firmensoftware installiert, inklusive 350 Filme. Purser Christian Graf testet seinen neuen Arbeitsplatz. Im Moment, also ich wollte prüfen, ob das Entertainment soweit funktioniert, ob es ordnungsgemäß hochfährt. Die Bildschirme sind schon an. Es dauert einen Moment, bis es umschaltet. Herzlich willkommen.
Funktioniert. Das ist das In-Flight Entertainment, ne? Das gehört auch mit zu unserem Aufgabenspektrum, dass wir da halt wissen, wie das funktioniert, dass wir halt schauen, dass das jetzt alles so passt, so wie wir uns das dann auch an Bord vorstellen. Wir testen jetzt nicht jeden Film, den wir dabei haben, aber wir testen, dass das Sicherheitsvideo funktioniert, wir testen, dass die Welcome and Safety Announcements funktionieren und wir versuchen so ein bisschen so einen Stresstest zu machen. Sitze, Monitore zu resetten, gucken, dass der Reset erfolgreich ist. Das versuchen wir so ein bisschen. Wir bitten Sie, sich mit den Sicherheitsvorkehrungen vertraut zu machen. Alena Mahnstein ist Flugbegleiterin. Sie arbeitet im Service und in der Galley. Dort ist mittlerweile das digitale Zeitalter angekommen. Das Arbeiten mit Stift und Zettel ist damit Geschichte. Wir haben es immer griffbereit, es fliegt nirgendwo rum. Wir haben hier Ablageflächen, die frei bleiben und gleichzeitig sind wir ja mittlerweile sehr digital unterwegs. Dementsprechend darf das hier in der Galley dann nicht fehlen. Die Küche hat eine integrierte Bar. Ja, genau. Schau mal. Mit Selbstbedienung für den Fluggast. Schön. Flugzeugküchen wie in der neuen Boeing werden in Hessen gebaut. In einer Kleinstadt mit 20.000 Einwohnern. Mehr als 50 Fluggesellschaften weltweit bestellen hier ihre Bordküchen. Prima, danke. Tschüss. Die Aufträge landen auf dem Tisch von Cornelia Koch. Sie arbeitet im Verkaufsteam und betreut die Airlines und deren Wünsche. Der Kunde hat uns einen Querschnitt des Flugzeugs geschickt. Hier sehen wir jetzt die G26. Das ist das Monument, so heißt es, mit einem kleinen Anteil an Bar-Element, wo sich dann der Kunde, der hier in der Business oder in der First Class sitzt, sich selber bedienen kann. Das sind Renderings in 3D, die jetzt zeigen, hier ist ein kleiner Kühlschrank eingebaut, ein Compartment, was beleuchtet ist, wo hinterher Getränke und Snacks bereitstehen werden. Und hier ist der Arbeitsbereich für die Crew, wo die Crew Sachen vorbereiten kann, die Mahlzeiten, die dann während des Fluges ausgeteilt werden. Flugzeugküchen sind kleine Raumwunder. Sie bieten viel Platz auf kleinster Fläche für hunderte Essen, Getränke, Teller und Besteck. Was so teil? Backen, kochen, kühlen, alles ist möglich auf nur 2 Quadratmetern. Die Herborner Fabrik ist Marktführer. Die meisten Airlines der Welt heben ab mit Made in Hessen. Juri Kasper baut seit 16 Jahren Flugzeugküchen. Eine aufwendige Steckkonstruktion, sagt der Schlosser. Wir bauen gerade einen Teil vom Oberschrank. Wir passen jetzt alle Teile zusammen und dann sehen wir, wenn das passt, dann wird das geklebt. Stabil und leicht müssen die Teile sein. Das verlangen die Fluggesellschaften. Denn jedes Kilo weniger spart Kerosin. Spezielle Platten, Honeycomb genannt, die sind ganz leicht. Man kann das sehen, sogar mit einem Finger kann man das halten. Das wird extra genommen, dass wir im Flieger Gewicht sparen. Und die bestehen aus einer Mischung aus Harz und wird extra für uns hergestellt auf Bestellung. Die Küchen sind feuerfest, vibrationsstabil und zertifiziert für 9G, das 9-fache der Erdbeschleunigung. Der wird jetzt gemessen und dokumentiert. Die Positionen werden erstmal mit Klebeband fixiert, dass wir alle Teile zusammen haben und dass der Schrank nicht auseinanderfällt. Und so müssen wir dann alles dokumentieren, ob das Maß passt, ob die Buchsen passen oder die Insets, die hier drin sind, ob das alles passt. Hallo Juri. Hallo Mario. Unterschrift zur Freigabe. Genau. Mario Bangert ist Produktionsleiter, verantwortlich für Qualität und Sicherheit. Wir sind halt hier angehalten, alles zu prüfen, alles zu dokumentieren, bevor wir letztendlich die nächste Freigabe machen. Parallel haben wir auch eine Lebenslaufakte, die bei jedem Schrank dabei ist. Die hat in Summe 15 Seiten, wo wir wirklich alles gegenprüfen und festhalten. Wir haben gewisse Vorgaben, gerade im Bereich der Systeme. Elektro darf nicht anfangen, wenn nicht jedes letzte Loch wirklich auch gebohrt ist. Es ist nicht, dass irgendein Mitarbeiter irgendwo durchbohrt und vielleicht auch ein Kabel an Bord, was nachher gravierende Folgen haben kann. Langsam, ja? Weiter.
Wir werden den Schrank jetzt auf Winkligkeit spannen. Er wird komplett gespannt von der Seite, von der Front und auch von der Decke. In einzelne Fächer fügen wir Spanplatten ein, die vorher auf Winkligkeit geprüft und auf Maß geprüft sind. Und dann wird der Schrank 24 Stunden trocknen, bis wir letztendlich wieder ausspannen können und den Schrank weiterverarbeiten können. Das Brett wird eingesetzt in die Profile, in jedes Compartment rein. Und wenn das sitzt, dann spannen wir den Schrank auf Winkligkeit. Wir haben Türspaltmaße von 1 mm bei umlaufenden Türen. Und wenn wir hier schief kleben würden, dann würde der ganze Schrank nachher nicht mehr passen. Hier geht es um Millimeter. Ist der Schrank geklebt, verschließt Juri die Kanten luftdicht. Die Lücken müssen zugemacht werden, weil da kann auch Wasser reinkommen oder Insekten reingraben und das darf nicht passieren. Diese Seite ist jetzt dicht und Kleber, was jetzt trocken hier übersteht, das wird noch warm gemacht und abgestochen mit Stehheisen. Ja, nur dass Sie eben das Bis zu 10.000 Teile stecken in einer Küche. Ein komplexes System, das viele Experten braucht, wie Cornelia Koch und Programmleiter Dirk Schwan. Hier sehen wir jetzt eine Unit. So soll es dann nachher werden für den Kunden. Wir können sehen, wie wir hier unten dann die Türen öffnen können für die Kühlcompartments. Wir müssen ja unten die Speisen mit 4 Grad kühlen. Hier oben haben wir dann das Selbstbedienungscompartment, was der Kunde gerne möchte. Von der Planung bis zur Auslieferung vergeht oft ein Jahr mit vielen Gesprächen mit Airline- und Flugzeughersteller. Wir gehen ja auch öfters auf Dienstreisen. Wir treffen uns mit dem Kunden vor Ort. Wir treffen uns bei den Flugzeugherstellern, ob das mal schnell nach Seattle ist, in die USA, nach Frankreich, Toulouse. Ist die Planung abgeschlossen? Sind alle Airline-Wünsche erfasst? Startet die Montage. Die ist nach 3 Monaten abgeschlossen. Dann wird die Bordküche zum Flugzeughersteller transportiert, der sie in die Maschine einbaut. Dieses Modell ist noch lange nicht fertig. Zurück zum Frankfurter Flughafen in den Hangar 7, den größten in Europa. Dort steht eine nagelneue 787, frisch aus der Werft. Die Boeing wird ausgestattet und getestet von Flugbegleitern, Technikern und Björn Becker. Die Sitznummern sind jetzt beleuchtet. Hell bedeutet, der Sitz ist für Start und Landungen in der richtigen Position. Wenn nicht, leuchtet die Sitznummer schwach. Für Björn Becker zu schwach. Hier mit dieser Anzeige, da müssen wir noch eine andere Lösung finden. Das ist nicht gut. Man kann nachts die Nummer nicht erkennen. Das müssen wir anders lösen, weil der Gast soll ja seinen Sitz finden. Im hinteren Teil der Maschine ist der Ruheraum für Flugbegleiter. Der ist seit heute perfekt. Dafür hat Purser Christian Graf gesorgt. Ich wollte unbedingt Kleiderhaken, weil es ist ein Standard-Crewrest von Boeing. Und Boeing bietet es so an, wie es ist. Aber wir als Crew, wir haben keine Möglichkeit, unsere Hemden oder Blusen mal aufzuhängen. Deswegen haben wir hier Kleiderhaken etabliert, die wir hier durch die Lufthansa Technik in der Restaufrüstung haben installieren lassen, wo wir dann auch mal ein Hemd aufhängen können. Oder eine Hose oder einen Rock. Ja. Kleinigkeiten aber Kleinigkeiten, aber wichtig, ja. Kleinigkeiten, ja. Es sieht auf den ersten Blick nicht so aus, doch die Herrschaften arbeiten. Sie sind von der Arbeitssicherheit. Sie checken die Kabine und die Betten. Wir gucken genau, dass das ganze Emergency Equipment in Griffnähe ist, dass wenn Turbulenzen sind und die Crew angeschnallt bleiben muss, sie drankommen. Wir gucken nach Verletzungsgefahren, Unfallgefahren, also scharfen Kanten, dass die Dinge, die in der Spezifikation von uns so mit reingegeben worden sind, auch umgesetzt sind, dass keine Verbrennungsgefahren sind. Viele Sachen, wo wir jetzt auch im Kleinen hingucken. Und funktioniert? Nee. Vermutlich ist der Strom noch abgeschaltet. Und was ist, wenn in der Kabine das Licht ausfällt? Dafür haben sie Taschenlampen, sagt Marc Kursial. Hier, der Flieger hat insgesamt 9 Taschenlampen. Und die Taschenlampen, die mussten aber schon vorher zu Boeing in die USA, weil die waren für den Überführungsflug wichtig. Ja, also die Taschenlampen mussten an Bord sein, um die Flieger eben von Amerika nach Frankfurt zu bringen. Der Arbeitsschutz hat den Teppich im Visier. Die Kante ist das Problem. Zu hoch.
stehen bleiben? Ja, es sind 5 mm. Ja, wir schauen uns hier die Übergänge an von dem Teppichboden im Kabinengang zu dem PVC-Boden in der Flugzeugküche, dass dort keine Schwellen entstehen und dass an der Stelle eben die Trolleys, die jetzt beladen sind und in die Kabine geschoben werden, sich nicht verhaken. Weil das wirkt sich natürlich dann wieder auf die Wirbelsäulenbelastung der Crew aus und das versuchen wir halt möglichst zu vermeiden. So wäre der Teppich arbeitnehmerfreundlich. Marc testet die Bluetooth-Verbindung. Kopfhörer mit Kabel soll es in Zukunft nicht mehr geben. Genau. Ja. Ganz ehrlich. Funktioniert. Ihr könnt es jetzt nicht hören, aber ich höre es. No, Mozart-Konzert. Mozart hören auf der Arbeit. Ein Traumjob. Ein Ehrenamt hat er auch noch in Afrika. Ich hatte hier den Job bei der Lufthansa und hatte irgendwie auch das Bedürfnis, mich ehrenamtlich zu engagieren. Hab dann auch HR mittendrin geschaut, die Folge mit dem Foucault. Und es war so toll. You want to become a pilot one day? Yes. Dass ich dachte, das ist die richtige Organisation, ja, weil der Erfolg ist auch da irgendwie sichtbar. Ja. Man kann da ein paar wenigen Jugendlichen und Kindern, ja, so 140, 150 Kinder und Jugendlichen, können wir einfach sichtbar helfen. Björn und Marc sind Mitglieder der Hilfsorganisation Cargo Human Care von Flugkapitän Foko Doyen. Mit Kollegen und Ärzten gründet er 2007 den Verein. Sie helfen Familien und Waisenkindern in Nairobi. Björn und Marc sind regelmäßig vor Ort, wie hier im Mother's Mercy Home. Ein Heim mit Schule, Jugendhaus und Betreuern. Hier bekommen Kinder Geborgenheit. Ein Zuhause. Die meisten haben ihre Eltern verloren durch Hunger, Unfälle oder AIDS. Die Armut in Kenia ist groß. Eltern, die ihre Kinder nicht mehr ernähren können, bringen sie ins Heim. Dort bekommen sie Essen jeden Tag. Björn und Marc unterstützen, helfen beim Verteilen der Spenden, achten darauf, dass jede Spende hier ankommt. Zum Beispiel von einem Kindergeburtstag aus Deutschland. Wir sind jetzt hier auf dem Obstmarkt in Nairobi. Wir haben eine ganz tolle Sache, haben eine Spende von einem Kind aus der Schule, was gesagt hat, es nutzt den Kindergeburtstag und sammelt Geld. Und damit gehen wir jetzt hier Obst kaufen und bringen das gleich den Kindern im Mother Mercy Home. Cargo Human Care finanziert Lehrer und Betreuer. Auch deutsche Ärzte sind vor Ort, ehrenamtlich. Das Heim soll die Kinder auf ein selbstständiges Leben vorbereiten. Bildung und gutes Sozialverhalten sind ein wichtiger Grundstein für den Weg aus der Armut, sagen Björn und Marc. Okay, clap for yourself. Ist die Schule beendet, müssen die Jugendlichen das Heim verlassen. Dann haben sie die Möglichkeit auf einen Platz in der John Kaheni Residence. Sie gehört auch Cargo Human Care. In diesem Jahr feiern sie 10-jähriges Bestehen. Hier wohnen die Jugendlichen sicher und betreut. Die Hilfsorganisation plant weitere Projekte. Hier werden wir sehr bald anfangen zu bauen, uns ein neues Berufsausbildungszentrum bauen für Jugendliche, die dann hier die Berufe Friseur, Beauty und Nähen erlernen können. Später wollen wir das noch erweitern. Und das ist ein ganz tolles Projekt, was wir jetzt hier starten, bei dem wir jetzt auf der Suche sind nach Partnern, die uns helfen, das hier wahr werden zu lassen, um die Jugendlichen hier noch besser zu unterstützen. Cargo Human Care lebt von Spenden und Patenschaften. 40 € pro Monat reichen für ein Kind und ein besseres Leben mit Schule und Ausbildung. Die Anträge und Spenden verwaltet Marc. In einigen Wochen wollen die Männer wieder nach Kenia. Doch jetzt muss Marc ins Büro und Björn nach Amerika ein neues Flugzeug abholen. Wir fliegen mit. Seit 1954 werden in Herborn Flugzeugküchen gebaut und in mehr als 50 Länder geliefert. 800 Mitarbeiter sind hier beschäftigt. Viel zu wenig bei der Auftragslage, sagt Programmleiter Dirk Schwan. Wie überall in der Industrie fehlt Personal. Ich schaue jetzt gerade, ob soweit alles eingebaut ist.
ob die Klappen hier funktionieren. Jetzt können wir mal zu der Elektroabteilung gehen und schauen mal, dass die Elektrobox ist fertig, dass sie auch hier ins Compartment passt. Und der Kunde hat einen speziellen Wunsch bezüglich der Lichtschaltung, wie das geschaltet wird, ob das dann richtig verdrahtet ist. In eine Galley passen 20 Elektrogeräte. Für den Einbau zuständig Janine Schmidt. Eine enge Kiste, so eine Küche, sagt die Elektrikerin. Daher ist es wichtig, dass man von Anfang an sich erst einen Überblick verschaffen muss, wo fange ich am besten an, damit ich nicht am Ende noch mal was losschrauben muss, weil ich nicht mehr drankomme. Dadurch, dass hier unglaublich wenig Platz drin ist. Die Kabel verlegt sie zentimetergenau nach einem Bauplan. Ich verteile die Kabel über den ganzen Schrank, ob es die Öfen sind, ob es die Coffee Maker sind. Die werden dann alle verteilt, alle angeschlossen und am Ende die Zuleitung, die an den Flieger geht, fertig gemacht. Das war das Drehmoment. 2,7 Newtonmeter. Ich habe Kfz-Mechatronikerin gelernt und habe aber nach der Ausbildung, also eigentlich schon mitten in der Ausbildung, gemerkt, dass die Elektrik mich wirklich interessiert, aber die Mechanik, so das ganze Grobe, eigentlich doch nicht so mein Fall war. Janine arbeitet mit Spezialwerkzeug. So teuer wie eine Einbauküche daheim. So eine Zange kann bis zu 15.000 € kosten. Nee, oder? Doch. Krass. Die wird einmal alle halbe Jahre geeicht, damit die auch genau diesen Druck ausübt, der für dieses 10er-Kabel gebraucht wird. Hallo Janine, grüß dich. Hallo. Wir wollten mal gucken mit der Schaltbox. Ja. Ist die soweit fertig? Können wir da Fitcheck machen? Ja, die sollte soweit fertig sein. Die Schaltbox steuert das Licht in der Küche. Bright, Off, Dim, das heißt hell, aus und Dimmfunktion für den Nachtflug. Während des Service wird auf Breit geschaltet, also ganz hell, damit die Purser an der Küche genügend Arbeitslicht haben. Später während des Nachtflugs wird dann auf Dim-Modus umgeschaltet. Das erste Elektrogerät in jeder Küche ist die Schaltbox, die Janine jetzt einbauen will. Ich klebe den Rahmen ab, damit ich da nichts beschädige. Damit nicht am Ende noch mal was ausgetauscht werden muss. Passt, super. Fehlen nur noch Kaffeemaschine, Öfen, Kühlaggregat, Pumpen und Lampen. Von Herborn im Bundesland Hessen nach Everett im Bundesstaat Washington. Rund 8000 Kilometer entfernt. Seit 1967 werden hier Flugzeuge gebaut. Boeing hat mehrere Standorte weltweit. Everett ist der größte. Das Werftgelände umfasst 400 Hektar, so groß wie 560 Fußballfelder, ein Fünftel des Frankfurter Flughafens. Hier werden auch die neuen Flieger für Germany ausgeliefert. Björn Becker gehört zum Abholteam. Mehrmals im Jahr ist er in Amerika. Er bespricht mit Boeing die Zeitpläne und die Bauphasen der neuen Flugzeuge. Das ist jetzt wirklich alles neu. Also das ist schon wirklich Wahnsinn, wenn man das sieht. Man riecht's auch, ne? Ja, in der Tat. Genau. Ja. Schon faszinierend. 3 Boeing 787 sind abholbereit. Diese Maschine hier, die Bremerhaven, geht übermorgen raus. Und die auf der anderen Seite neben uns morgen, mit der werden wir auch morgen zurückfliegen. Und die dritte Maschine, die hier noch steht, wird dann im November entsprechend ausgeliefert. Die Maschinen gehören noch Boeing und nicht uns, auch wenn sie schon die Lufthansa-Bemalung haben. In Charleston und in San Antonio stehen noch Maschinen, die jetzt auch fertig gebaut werden. In Summe übernehmen wir 29 7879 bei der Lufthansa. Und die sind noch nicht alle fertig gebaut. Das kommt jetzt in den nächsten 1,5 Jahren. Ausgeliefert werden die Maschinen in Everett. Gebaut werden sie aber 4000 Kilometer entfernt in Charleston. Hier landen auch die Küchen aus Hessen. Sie kommen per Schiff, nur in ganz eiligen Fällen per Luftfracht. Eine 787-9 besteht aus mehr als 2 Millionen Einzelteilen.
Die Endmontage eines Dreamliners, wie die 787 auch genannt wird, dauert knapp 3 Monate. Eine Auslieferung wäre auch im Boeing-Werk Charleston möglich, aber aus Platzgründen ist die Übergabe vorerst in Everett. Wo Sie die neuen Flieger abholen können, spielt keine Rolle, sagt Björn Becker. Hauptsache, sie sind pünktlich fertig. Ich bin hier mit meinem Programm verantwortlich für die, wir nennen das Flotten- und Produkttransformation bei Lufthansa. Das heißt für die Einführung von über 100 genau dieser und anderer Flugzeugmuster, die 787-9, die 7478, die wir umrüsten, die 777. Und wir sind dafür verantwortlich, dass diese Flottentransformation in den nächsten Jahren jetzt hier vonstatten geht. Dazu gehören auch die Flugzeuge, die hinter diesen Toren gebaut werden. Die 777-9. Das längste Passagierflugzeug der Welt. Länge 76,72 Meter und damit nur 50 Zentimeter länger als der Jumbojet, der bisher Rekordhalter war. Lufthansa ist für die neuen Flugzeuge Erstkunde. Wir sind auch heute tatsächlich unter anderem da, um mit Boeing die nächsten Schritte in dem Programm zu besprechen. Und einige dieser, genau genommen 20, werden dann auch uns gehören, der 777, die hier gebaut werden. Doch heute dreht sich alles um den Dreamliner. Tatsächlich gibt es hier ein Abnahmeteam. Das sind Abnahmepiloten, ein Leiter des Teams, der die gesamte Abnahme auch koordiniert. Es geht natürlich auch immer um viel Geld. Das heißt, da sind auch immer Verhandlungen zu tätigen. Da sind Techniker, die das Flugzeug überprüfen. Das heißt, da gibt es viele, viele Rollen, die wir brauchen. Das dauert ungefähr 2 Wochen, so eine Abnahme, bis man dann wirklich alles durchgecheckt hat und am Ende die Unterschrift drunter macht, das Geld fließt und man nimmt dann das Flugzeug mit nach Hause. Testpiloten von Lufthansa und Boeing sitzen in diesem Cockpit. Sie testen sicherheitsrelevante Systeme, wie das Ein- und Ausfahren der Landeklappen oder Druckabfall in der Kabine. Dabei schießen mehr als 300 Sauerstoffmasken aus der Decke. Sie schalten die Hydraulik ein und aus, auch die Elektrik. Abnahmeflüge macht jede Airline mit jedem Flugzeug. Denn bei jedem Neukauf gilt, Sicherheit zuerst, Auszahlung danach. Jetzt prüfen die Piloten das Fahrwerk. Alle Tests sind erfolgreich, melden die Piloten an den Tower. So ein Checkflug geht bis zu 4 Stunden. Sie fliegen in einem extra dafür gesperrten Luftraum. Nächste Prüfung: Startabbruch. Die Piloten geben vollen Schub. Dann stoppen sie den Startvorgang abrupt. Vollbremsung mit 120 Tonnen. Auch dieser Test ist bestanden. Alle Flugmanöver wurden vorher im Simulator trainiert. Leiter des Abnahmeteams ist Markus Löhn. Er kontrolliert vor allem den Innenbereich der neuen Vögel. Denn ohne Check kein Cash. Hello. How are you? Fine, thanks. Wir gucken uns in der gesamten Bauphase und natürlich jetzt auch bei der Endabnahme das Flugzeug von innen und außen, oben und unten an. Und wenn ich sage wir, dann ist das ein Inspektorteam von der Lufthansa Technik. Das ist also das sogenannte APIP-Team. Die schauen sich maßgeblich die Bauqualität an. Natürlich auch, ob die Spezifikation eingehalten wurde, also ob alles so installiert ist, wie wir es bestellt haben und was wir bestellt haben. Die arbeiten mit Markierungstape, ja, mit dem grünen Tape. Das heißt also, überall, wo es noch Nacharbeiten erforderlich sind, wird das entsprechend markiert. Der Flieger hat natürlich Garantie. Denn umtauschen ist wohl eher schwierig. Das genügt also definitiv nicht unseren Qualitätsansprüchen. Hier ist der Teppich nicht ordentlich verlegt. Das ist jetzt an der Stelle nicht akzeptabel für ein neues Flugzeug. Und in dem Falle denke ich, dass die Boeing-Kollegen hier noch mal nachbessern werden. Wir haben jetzt noch 24 Stunden bis zum Abflug. Das heißt, das ist jetzt, mache ich mir jetzt weniger Sorge. Das wird man noch in den Griff kriegen. Oft sind es nur Kleinigkeiten, Kratzer, Beulen, aber ein No-Go bei einem Stückpreis von rund 200 Millionen Euro. Wir sind hier in einem Flugzeug, was in einem sehr guten Zustand uns angeboten wurde für die Endabnahme. Also wir haben auch leider schon
andere Erfahrungen gemacht. Da sind wir also sehr froh. Und dementsprechend ist auch dieses Flugzeug hier besonders zügig durchgelaufen. Es gibt Good News. Sie bekommen eine weitere Genehmigung. Die Blocker können bald weg. Wir haben heute Morgen erfahren, dass die Behörden, das heißt die FAA, die amerikanische Luftfahrtbehörde, und die EASA, die Europäer, tatsächlich entschieden haben, dass es keine weiteren Tests braucht für die Zulassung. Der Weg, das Flugzeug dann so zu fliegen, wie wir es wirklich wollen und brauchen, dem sind wir ein ganzes Stück näher gekommen. Flugzeugabnehmer, ein seltener Job. Planung, Bauphase, Auslieferung. Markus Löhn ist bei allen Prozessen mit dabei. Ja, das ist tatsächlich irgendwie meine Welt. Flugzeuge sowieso. Ja, ich bin da schon ein Airplane-Nerd, kann man sagen. Ich habe mal in der Technik als Flugzeugmechaniker meine Karriere begonnen und dann als Ingenieur weitergeführt. Ich möchte sagen, ein guter Mix. Und ich fühle mich da in dieser Welt sehr wohl. Seit 12 Jahren pendelt er zwischen Deutschland und Amerika. Markus Löhn kontrolliert auch die Galley auf Schäden durch den Transport oder Einbau. Sie haben einen langen Weg hinter sich, denn die G26 kommt aus Herborn, im Hessischen. Und da fliegen wir jetzt hin. Von Everett aus, über einen großen Teich, direkt in den Landil-Kreis. Dort ist die größte Fabrik für Flugzeugküchen, wie das Modell G26. Das ist fast fertig, nur die Verkleidung fehlt noch, sagt Programmleiter Dirk Schwan. Hier sehen wir dann auch die G26. Da können wir uns anschauen, wie das jetzt mit dem Anbau von dem Panel funktioniert. Das Panel ist ein Seitenteil der Küche, das der Fluggast zerkratzen kann. Der Wunsch des Kunden war, das untere Panel sollte austauschbar sein, falls in dem Bereich durch die Trolleys dann eine Beschädigung entsteht. Somit mussten wir das zweiteilig machen. Hier sehen wir unser Profil, was der Kontur folgt. Und das verhindert dann ein Anstoßen des Trolleys an das Dekorpanel. Neu sind auch die Schränke. Wir haben jetzt hier keine Griffe mehr verbaut an den Türen, sondern der Flugbegleiter kann jetzt hier oben reinfassen und kann die Tür dann so entsprechend öffnen. Alle Leitungen und Kabel sind verlegt und angeschlossen. Fehlt nur noch der Funktionstest. Darum kümmert sich jetzt Michael Schneider. Er ist Elektriker und Flugzeugküchentester. Wir überprüfen jetzt alle Drähte, die installiert sind in der Galley, mit Hochspannung, mit 1500 Volt. Jetzt drücken wir hier auf Start und dann geht es auch schon los. Jeder Kontakt in dieser Galley wird mit 1500 Volt 1 Minute lang getestet. Wenn eine Isolierung von einem Kabel defekt wäre oder ein Stecker einen Defekt hätte, dann würde das Gerät das anzeigen. Grün, Test ist gut, Test bestanden. Wenn ich On schalte, muss die Lampe leuchten. Funktioniert. Und jetzt kommt die Fall-Lampe, falls ein Fehler von dem Gerät vorliegen würde. Funktioniert auch. Und die Lampen mit dem Dimmer? Das ist jetzt einmal Dimm. Sie leuchten nur ein wenig, funktioniert. Und jetzt auf Bright und ganz hell. Passt. Jetzt die Kaffeemaschine, bitte. Einmal einschalten. Jawohl. Wir wollen jetzt das Frischwassersystem überprüfen, dass auch wirklich alles dicht ist. Das machen wir hier mit dieser Pumpe. Wir geben da 13 Bar drauf. Hier kommt normalerweise die Leitung vom Flugzeug und wird an die Flugzeugküche angeschlossen. Ja,
Hier ist nichts. Jetzt würde ich hier hinten in dem Fach noch mal gucken. Ist nichts. Nacharbeiten, die nachher im Flugzeug durchgeführt werden müssen, sind natürlich sehr teuer. Die wollen wir natürlich vermeiden. Und nach uns kontrolliert das halt auch keiner mehr. Das muss man auch noch mal dazu sagen. Mehr als 600 Galleys montieren sie pro Jahr in Handarbeit. Jede Küche ist anders. Es gibt verschiedene Flugzeuge, wo wieder unterschiedliche Regeln gelten. Eine 777 muss man anders testen als in dem Fall eine A350. Dann kommen ja auch als neue Flugzeuge mit neuen Vorschriften. Ist schon kompliziert. Am Ende landet die Küche wieder bei Juri. Stunde der Wahrheit. Hat die G26 Übergewicht? Wir müssen genau wissen, wie viel Gel wiegt jetzt, weil Gewicht steht im Nullzeichnung und wir dürfen dieses Gewicht nicht überschreiten. Dann sind wir 430 Kilo. Und wir sind bei 374, also liegen wir noch drunter bis zum Grundbereich. Eine Küche kostet zwischen 100 und 400.000 Euro, je nach Ausstattung. Von Herborn aus geht es nach Rotterdam, dann per Schiff nach Charleston zu Boeing. 14 Tage ist die G26 unterwegs. Gute Reise. Zurück nach Everett. Heute ist Zahltag für eine neue Boeing 787-9. Die neue wird zum Auslieferungsgate geschleppt am Delivery Center. Die Flugzeugübergabe ist für Markus Löhn immer der schönste Moment. We have received your money and we are ready to conduct the delivery. Oh, perfect. Okay, let's Shall go. we? Yes, let's go. Wir haben also heute über Nacht das Geld überwiesen. Das heißt, also ich habe gestern Abend Ortszeit good to go meinen Kollegen in Frankfurt bzw. Malta gesagt und offensichtlich ist das Geld angekommen. Jetzt können wir zum nächsten Schritt übergehen, dem wahrscheinlich wichtigsten. Wie nennt man diesen Prozess? Das ist jetzt der Transfer of Title und das heißt, es erfolgt jetzt gleich die Eigentumsübergabe von Boeing auf uns. So now we have our certificate of delivery. Accept this airplane, all in good shape. Wonderful. Congratulations. Marcus, congratulations. Another successful delivery. And thanks for the aircraft number 3. Absolutely. Jetzt gehört die Papa Romeo zur Flottenfamilie, ganz offiziell. Die Piloten machen auch Flugvorbereitungen, Briefing mit dem Flight Dispatcher von Boeing. Und dann geht es auch schon bald nach Hause. 17 Uhr ist der Plan. Und Sie fliegen die neue nach Frankfurt. Ja, das ist natürlich super spannend. Ne? Große Verantwortung, das neue Baby hier abzuholen und nach Hause zu fliegen. Und ja, für einen persönlich macht man da nicht so jeden Tag. Ja, ist das schon. Vielleicht kann man sich so ein bisschen vorstellen, wie man ein neues Auto abholt, ja, und damit nach Hause fährt. Ist alles so schön clean und sauber und riecht gut. Also ist schon was Besonderes. Wir zwei sind wirklich nur für den Flug gekommen und unsere Aufgabe besteht nur darin, das neue Flugzeug jetzt nach Hause zu fliegen. Kapitän Jochen Winkler und Senior First Officer Benjamin Hager erhalten noch die Flugzeugpapiere. That's all you need. Okay. Have any questions for me? Not so far. All right. Where is it noted that it's our aircraft now? That it's yours. It's everywhere. Nationality is now German. Ah, cool. Yeah. Nach der Sicherheitskontrolle dürfen die Piloten an Bord. Für ihren Flug mussten sie einiges aus Frankfurt mitbringen und noch einrichten. Es fehlte hier so die ganze Ausrüstung, wie hier so unser Quick Reference Handbook, hier diese Lufthansa TB-Info-Mappe, das haben wir jetzt alles mitgebracht und an Bord geladen. Auch hier unsere Computer haben wir jetzt erst installiert. Das ist natürlich im Linienflugzeug alles vorhanden.
Erst in Frankfurt wird die komplette Firmensoftware installiert, während der Rest Aufrüstung. So, auf geht's nach Hause. Jetzt ist es soweit, ja. Haben wir lange drauf gewartet und jetzt freuen wir uns alle, in der nagelneuen Kiste hier zurückzufliegen. Ganz für mich. Freie Platzwahl. 287 Sitze für 10 Fluggäste. 3 Piloten, 5 Techniker und das Fernsehteam. Morning. Von mittendrin. Hallo. Flugbegleiter fliegen nicht mit. Service gibt's heute von Björn und Kollegin. Und das gehört jetzt auch dazu hier. Wir müssen Klopapier hier. Das ist für die Flugbegleiter. Wir haben nur eine Seife, das heißt, wir können nur die eine machen wir das eine Bad hier benutzen. Genau. Jetzt müssen wir uns hier noch ausstatten mit den ganzen Utensilien, die man so braucht. Darf ich euch alle bitte in die Business Class bitten zu einem kleinen Briefing? Zum Safety-Check. Wo sind die Notausgänge, die Schwimmwesten etc.? Das übernimmt der 3. Pilot Ralf Aue. Feuer an Bord. Wir haben Feuerlöscher vorne, rechts und links in diesen Klappen. Wir haben einen Feuerlöscher im Cockpit und weiter hinten findet ihr auch Feuerlöscher. Okay, we're gonna close the door. Kann losgehen. Boeing Everett, it's Lufthansa 9899 with 10 people on board. We'd like to push. Das ist doch aber auch das schönste Sonnenuntergangslicht, was wir jetzt hier für den Takeoff haben. Nicht schlecht. Lufthansa 9899, runway 34 left, clear for takeoff. Takeoff. Die Triebwerke sind auch neu. Leichter, sparsamer und nicht mehr so wartungsintensiv, sagt die Airline. Seattle departure, good day, Lufthansa 9899 Heavy, passing 1800, climbing 3000. Die 3 Piloten werden sich auf dem Nachtflug abwechseln. Die Gäste können schlafen. Platz haben sie ja. Die Flugzeit 9 Stunden und 30 Minuten bis nach Frankfurt. Morgens über Holland. Das Team müde, aber zufrieden. Haben wir es gleich geschafft. Dann ist der Flieger daheim. Lufthansa 9899, 25 left, clear to land. 200. Minimums. Continue. 50, 40, 30, 20, 10. Speed brakes on. Flieger Nummer 3 berührt zum ersten Mal deutschen Boden. So, hier steht Romeo 13. Genau. Die neue Nummer 3 kommt ans neue Terminal Nummer 3. Wohin auch sonst. Heute Nachmittag wird der Dreamliner in den Hangar geschleppt. Zum Aufrüsten. Und für die Zulassung durch das Luftfahrtbundesamt. In 2 Wochen ist dann der erste Linienflug mit Passagieren. Das Flugzeug zu Hause abgeliefert. So, das ist wirklich der Abschluss von einem Abnahmeprojekt. Und ja, macht einen schon froh und glücklich. Jetzt kommen nur noch 26. Markus Löhn fliegt nächste Woche zurück nach Amerika. Noch eine Maschine abholen. Marc und Björn wollen wieder nach Nairobi, Spenden verteilen und die Waisenkinder besuchen. Es gibt noch viel zu tun. Überall. Achtung und... Perfekt, vielen Dank.